Was verbindet der allgemeingebildete Mensch mit dem Ort Woltersdorf? Was verbindet der noch besser gebildete Mensch mit dem Wort Rüdersdorf? Zwei sehr schöne, idyllische Orte im Südwesten von Berlin. Dort, meine Damen und Herren, kommen her Mode Selector. Die Techno-DJs, die international wirklich durchstarten und die trotz allem sehr, sehr bodenständige Leute geblieben sind. Ihr seid so richtig als Land, Jugend aufgewachsen. Wir haben halt immer darauf gebrannt, rauszugehen, Boot zu fahren. Wir haben ja den See und alles genutzt. Wir sind super Schlittschuhläufer. Wir haben früh schwimmen gelernt, wir waren immer im Wald. Irgendwann später kam natürlich diese Sehnsucht nach dem Urbanen und Berlin ist ja nicht weit weg. Und dann kam eben dieses Neue nach der Wende, dieses Techno, und das hat die einfach gepackt und dann begann ein Riesenabenteuer. Aber Sie sagen, dieses Abgespaced-Sein ist bei Ihnen nicht möglich. Also Sie können das, was Sie beruflich tun, als Künstler und auch als Handwerker, immer noch sehr gut vom normalen Leben unterscheiden. Gibt es noch eine Verbindung? Ich meine, jetzt seid ihr wirklich Weltstars. Ich glaube ja, dass auch bei vielen Musikern, wenn man mal zurückblickt, dass die meisten so gerade in der Provinz groß geworden sind und sich dadurch auch so eine andere Sichtweise auf Musikmachen entwickelt. Woltersdorf bezeichnen sie heute so als, ich glaube, Côte d'Azur. Das ist so ein bisschen schickimicki, da kommen auch Touristen hin zu schönen Schleusen. Es wurden auch in Woltersdorf große Filme gedreht, in diesen Kalksteinbrüchen natürlich. Und das war eigentlich, bevor Babelsberg wurde, war das eigentlich das Filmzentrum Berlins. Und Rüdersdorf ist eher so Manchester. Da sieht man, das war Schwerindustrie und Zementwerke und Tagebau. Und da sieht man auch noch so Gassen, wo es heißt Bergmannsglück. Und es ist übrigens eines der wenigen kleinen Dörfer in Brandenburg oder wahrscheinlich weltweit das einzige, das eine kleine, sehr schnuckelige Straßenbahn hat, wo man also von A nach B auch gut kommt. War sehr, sehr schön.